Reitern in die Horde reingehen, dann wird die Horde eure Reiter umstürzen und euch fressen und alles rausziehen, was ihr im Körper habt. Ja, ja, egal was es war. Okay, Guti, weiter geht's. Moin, hier ist wieder der Sword-Eye mit einem neuen Video. Und zwar geht es heute um die Truppenformationen. Ich habe mir überlegt, weil viele mich gefragt haben, ja, was ist denn das Beste? Erkläre ich euch mal ganz kurz. Und zwar fangen wir mal an mit der Formation. Wir gehen mal bei mir auf den ersten Platz rauf und sehen, dass ich in der vorderen Reihe die Nahkämpfer habe, in der zweiten Reihe auch die Nahkämpfer und in der hinteren Reihe die Distanzschützen. Warum ist das so? Nahkämpfer haben eine höhere Verteidigung und mehr Lebenspunkte. Distanz haben mehr Angriffsschaden. Das kann ich euch mal zeigen. Und zwar gehen wir mal hier auf die Feuerwache. So, da haben wir die Nahkämpfer. Und wir sehen, dass die Nahkämpfer einen Angriffsschaden von nur 113 haben. Dafür aber 125 Verteidigung, 63 Lebenspunkte und die Geschwindigkeit und die Sammelattribute. Gehen wir jetzt auf die Scharfschützen, sehen wir, 151 Angriffsschaden, 103 Verteidigung, 45 Lebenspunkte und der Rest können wir erstmal daneben schieben. Und die Kavallerie, die hat 109 Angriff, 96 Verteidigung und 44 Lebenspunkte. Ja? Also, dadurch, dass die Nahkämpfer mehr Verteidigung haben und mehr Lebenspunkte haben, packe ich die in den ersten beiden Reihen. In der letzten Reihe packe ich die Distanzschützen rein. Weil die Distanzschützen natürlich einen hohen Angriffsschaden haben. Ja, also Nahkampf, Nahkampf, Distanz. Das ist meine Formation für PvE. Heißt Streuner, Woodburys, Verlassene. Genau. Ihr könnt euch das so vorstellen, seid ihr auf dem Schlachtfeld, euch greifen 24.000 Streuner an, ja, und ihr habt Kämpfer, die mit Nahkämpfen, also mit Baseballschlägern ausgestattet sind und hauen dann jetzt auf die Streuner ein. Ne? Das heißt, ihr habt dann hinten eure Scharfschützen, das heißt, vorne werden die platt gemacht und verteidigen und die Scharfschützen von hinten schießen auch nochmal drauf. Ja? Würdet ihr jetzt nur mit Reitern in die Horde reingehen, dann wird die Horde eure Reiter umstürzen und euch fressen und alles rausziehen, was ihr im Körper habt. Ja, ja, egal was es war. Okay, Guti, weiter geht's. Genau, das ist jetzt für den Angriff PvE, für Woodburys, Verlassene und Streuner. Wollt ihr über Nacht sammeln gehen? Stellen wir die Formation uns so um. Wir nehmen nur Kavallerie. So. Zack. So. Jetzt seht ihr da neben der Chemie die Kilogrammanzahl 4,7. Ja. Das merken wir uns mal. Wir gehen nochmal alles auf Nahkämpfer. So, ihr habt gemerkt 4,7. Jetzt ist 4,3, ist weniger. Das ist aber nicht alles. Wenn ihr die Kavallerie zum Sammeln schickt. So. Tippt ihr auf das I. Ne, habt ihr eine Tragfähigkeit, das seht ihr da, von 4.722.750. Also, das ist nämlich das Gewicht, was ihr tragen könnt. Also zum Sammeln über Nacht stellt ihr alles auf Kavallerie um oder zum Beispiel beim Event Stärkster Überlebende, da gibt es ja auch immer alle 2 Tage das Attribut, sage ich jetzt mal so, wenn du was sammelst, kriegst du dafür Punkte. Ja? Dann sucht ihr euch das höchste Ressourcenfeld, was ihr sammeln könnt, fahrt alle 4 Formationen oder 3 Formationen raus, sammelt über Nacht, steht morgens auf oder guckt in der Pause, sammelt alles wieder ein und siehe da, ihr habt massig Punkte gemacht. Ne? Okay. Also Kavallerie, nur Kavallerie ist gut zum Sammeln. So. Wir packen mal wieder die Nahkämpfer und die Distanz rein. Man könnte allerdings auch Nahkampf, Kavallerie, Distanz nehmen. Das ist ein bisschen ausgeglichener. Meine persönliche Meinung ist, mit Nahkampf, Kavallerie und Distanz
habe ich zum Beispiel die Streuner 25er nicht geschafft. Ich habe die geschafft, wo ich umgestellt habe auf Nahkampf, Nahkampf, Distanz. Müsst ihr vielleicht mal selber ein bisschen probieren. Es kommt auch natürlich darauf an, was für Helden ihr habt. Ja? Gut. Achtet immer bei den Helden auf die Chemie, dass die passt. Bei mir ist es aktuell Milizrick, Morgen und Umherziehender Shane. Die haben einen Bonus von jeweils Verteidigung und Lebenspunkte von 20%. Und zusätzlich dem Berserker. Das heißt, es kommt nochmal on top der Angriff und die Verteidigung nochmal um 6%. Ne, das ist schon mal enorm, wenn das mit dazu kommt. Gut. Hier meine Formation 2. Die habe ich jetzt gerade sammeln geschickt. Das seht ihr da unten. Und deswegen nur Kavallerie. Ja, diese Formation kann man so ausstatten. Eigentlich ist das hier blödsinnig, was ich gemacht habe. Nur Nahkämpfer. Das hintere Team könnte auch wieder Distanz ausgestattet bekommen. Diese Formation Nahkampf, Distanz, Distanz eignet sich eigentlich auch für PvE, aber ihr müsst es mal selber testen. Ne? Wenn ihr jetzt zum Beispiel, schafft zum Beispiel Streuner 22 nicht, ne? Dann testet mal das aus. Achtet aber immer, wie gesagt, darauf, dass die Helden richtig integriert sind. Ich zeige euch das mal ganz kurz. Und zwar beim Morgen. Es nützt nichts, wenn ihr Morgen nach vorne bringt. Morgen ist ein Mittelkämpfer. Ja? Der Shane ist ein Kämpfer, der in der vordersten Front steht. Und der Milizrick ist einer, der hinten steht. Ja? Also achtet immer darauf, Chemie, dann, dass die Helden in der richtigen Reihe stehen, ja, und natürlich auch auf die Rüstungswerte. Ihr seht hier, Milizrick hat eine blaue Jacke an und hat ein Icon mit der Pistole, also Distanz. Heißt, er bekommt nochmal 20% on top. Das ist nämlich gut, weil er steht hinten. Ich habe ihn mit Distanz ausgestattet und er bekommt noch das Attribut plus 20%, weil er eine Rüstung trägt, wo er nochmal halt diese 20% drauf bekommt. Ja, also ist das zurzeit meine stärkste Formation. Gut. Dann nochmal zum Steinschere-Papiersystem. Es ist nämlich so, dass der Nahkämpfer die Distanz schlägt, die Distanzkämpfer. Die Kavallerie schlägt den Nahkämpfer und die Distanz schlägt die Kavallerie. Ja? Habt ihr einen Gegner, der nur Nahkampf drin hat, müsst ihr ihm mit Kavallerie entgegenkommen. Hat der Distanz, ja, dann kommt ihr mit Nahkämpfern entgegen. Und bei Kavallerie halt mit Distanz. Ja? Genau. So, ich hoffe, ich konnte euch so einiges erklären. Also, wie gesagt, abschließend, meine Erfahrung ist, und das habe ich mit den Berichten alles mehr verglichen, Nahkampf, Nahkampf, Distanz für Streuner, Woodbury, Verlassene. Ja? Bei PvP achtet darauf, was der Gegner hat. Ja? Und achtet immer auf die Helden, dass die Chemie stimmt, dass die Helden in der richtigen Reihe sind und falls ihr Rüstungswerte mit Attributen habt, dass die auch dementsprechend ausgerüstet sind. Ja? Habt ihr keine 3 Helden, die eine Chemie bilden können, nimmt wenigstens 2. Ja, weil 2 Helden haben auch Chemie. Immer die Prozente mitnehmen. Okay, gut. Also, wenn ihr Fragen habt, einfach in die Kommentare schreiben. Ich würde mich freuen, wenn ihr das Video liked, mich abonniert und haut ruhig die Kommentare voll. Also wenn ihr Fragen habt, einfach rein damit. Ja? Ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Bis zum nächsten Mal. Euer Soldai. Yeah.